Ludwig Uhland, Graf Eberstein Zu Speyer im Saale, da hebt sich ein Klingen Mit Fackeln und Kerzen ein Tanzen und Springen Graf Eberstein führet den Rhein mit des Kaisers holdigem Töchterlein Und als er sie schwingt nun in luftigen Reigen Da flüstert sie leise, sie kann's nicht verschweigen Graf Eberstein, hüte dich fein, heut Nacht wird dein Schlösslein gefährdet sein Ei, denkt der Graf, euer kaiserlich Gnaden, so habt ihr mich darum zum Tanze geladen Er sucht sein Ross, lädt seinen Tross und jagt nach seinem gefährdeten Schloss Um Ebersteins Feste, da wimmelt's von Streitern Sie schleichen im Nebel mit Haken und Leitern Graf Eberstein grüßet sie fein Er wirft sie vom Wall in die Gräben hinein Als nun der Herr Kaiser am Morgen gekommen, da meint er, es sei die Burg schon genommen Doch auf dem Wall tanzen mit Schall der Graf und seine gewappneten All Herr Kaiser, beschleicht ihr ein Andermalsschlösser Tut's Not, ihr versteht auf's Tanzen euch besser Euer Töchterlein tanzet so fein, dem soll meine Feste geöffnet sein Im Schloss des Grafen, da hebt sich ein Klingen Mit Fackeln und Kerzen ein Tanzen und Springen Graf Eberstein führet ihn rein mit des Kaisers holdigem Töchterlein Und als er sie schwingt nun in bräutlichen Reigen Da flüstert er leise, nicht kann er's verschweigen Schön Jungfräulein, hüte dich fein Heut Nacht wird ein Schlösschen gefährdet sein So ist es sehr eher, dass wir meine Feste geöffnet sind